Gala! Woh-ho-ho! Irgendwann mal sollte es dann auch wirklich mal gut sein. I broke the code. Irgendwann sollte es einfach mal gut sein. Buongiorno! Also... Das also verheißt nichts Gutes. E' Ussag! Oh, Mann! Wenn du keine Rolle hast, wie meine, musst du gar nicht reden. Wie heisst so schön, reden ist silber, singen ist gold. Du bist ganz allein auf der grossen Welt. Du hast keinen Freund, der nur zu dir hält. Den Vincent Gross kannte Zeppelot bisher nur aus dem TV. Zum Sex fährt ab Tick-Tack. Leider hab ich meine Chance verkackt. Ja, richtig gehört. Zum Sex verkackt. Das Gegenteil von verkackt ist sein neuer Song, der auf den sozialen Medien langsam aber sicher viral geht. Ich trinke heut, das ist kein Witz. Aperol, Aperol, Aperol spitz. Und noch einen hinten dran, damit ich schlafen kann. Und weisst was? Ich liebe es, wenn Hunde bellen. Ich habe Hunde noch gerne, aber wenn es bellen, ich liebe es. Was liebst du? Schau, mein Rolex. Rolex. Alter, was liebst du? Bei all diesen Grossstars der Influencer-Szene darf Zeppelot die kleinen, sogenannten Micro-Influencer nicht vernachlässigen. Ähm, ja. Auf jeden Fall habe ich nur will sagen, dass ich das krass finde, dass ich euch schon tausend Follower habe mit meinen Stossvideos. Ich bin gerade leicht emotional. Ja, ja. Emotional. Es gibt aber auch Influencer mit richtig sinnvollem Content. Hier ein Game-Changer für alle, die Heuschenpfen haben. Nimm etwas Vaseline. Mit einem Wattestäbchen. Schmier es um deine Nasenlöcher herum. Das verhindert, dass die Pollen in die Atemwege gelangen können. Und dadurch die Symptome verschlimmern können. Äh, pleasant surprise, but a surprise nonetheless. Den Herr, look her mal, kennt man schon, oder nicht? Schauen Sie, jetzt schau mal wie schön. Oh, look her mal, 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 look her mal. Das ist ein wunderschöner Wasser-Meloon, Yalla. Doch es kommt der Tag, da findest du dein Glück, und dann denkst du an das Lied zurück. Brauch! Zum Schluss noch was Schönes für eure leidgeprüften Ohren. Anni, we know what I want. Wuuuuu. Entschuldigung, we know what I want. Wuuuuuuuuu. I'll de-clapper!